Weihnachten ist überstanden, die Kekse sind weggegessen, der Nebel liegt seit Tagen im Tal. Es ist Zeit für ein Abenteuer. Dr. Outdoor. Kurzerhand habe ich eine Rundwanderung mit Komoot geplant. Nicht weit von hier wollen wir 2 Stunden vor Sonnenuntergang das erste Drittel der insgesamt 16 Kilometer schaffen. Es liegen einige Höhenmeter vor uns und 17 Kilo hängen am Rücken. Der erste Stopp im Thuria-Wald ist der Grüne Fall. Endlich erreichen wir die Nebelgrenze, aber die Nacht bricht herein und wir müssen uns echt beeilen. Jetzt kommt nur noch der letzte steile Anstieg, damit wir auf 900 Höhenmeter unser Schlaflager erreichen. Fast am Gipfel, im letzten Wäldchen, finden wir 2 flache Stellen und da bauen wir jetzt unsere Schlafsetups auf. Natürlich habe ich für dieses Waldstück auch die Genehmigung eingeholt, um hier lagern zu dürfen und auch ein kleines Feuer zu errichten, um unser Abendessen zu kochen. Schnell ist mein Bach-Poncho-Tarp aufgespannt. Drunter ist meine Sea2 Summit Etherlight, die Wintermatte, dann ein Nemo-Daunenschlafsack und das Ganze steckt in einem Exped Biwaksack. Von unten schützt eine Plastikfolie gegen Bodennässe und der Biwaksack ist dafür da, um Tau und Feuchtigkeit vom Daunenschlafsack abzuhalten. Fricko. Bier. Italienische Fricko, direkt aus Tavis importiert und dazu ein kühles Hopfengetränk. Es gibt nichts Besseres nach einer langen Tour. Hauptsächlich aus Gewichtsgründen fiel die Essensauswahl diesmal etwas spartanisch aus, doch schaut das nächste Mal beim nächsten Video vorbei. Hier werden wir auch am Lagerfeuer wirklich aufwendig kochen.
Feuer ist aus. Wir schlafen. Dr. Outdoor, over and out. Morgen! In der Nacht hatte es -2 Grad und ich habe gut und lang geschlafen. Kondensation war kein Problem und mit der Gesichtsmaske bleibt auch die Nase warm, wenn sie aus dem Schlafsack rausschaut. Und jetzt Frühstück ans Bett. Am Abend habe ich mich noch umgezogen und die in einem Dryback mitgeführte Merino-Unterwäsche sowie trockene frische Socken haben mich die Nacht warm gehalten. Stimmt nicht ganz, denn irgendwann in der Früh habe ich mir mein Funktionsleibchen drüber gezogen, da es trotz Wärmekragen im Schulterbereich kühl wurde. Die feuchte Wanderkleidung konnte direkt bei mir im Schlafsack gut trocknen und die bereits trockene Wanderhose diente im Dryback als Polster. Wir verließen den Platz, wie wir ihn vorgefunden hatten, und es ging weiter mit unserer Hochplateau-Tour auf der Suche nach der Sonne. Ein weiterer sehr steiler Anstieg brachte uns dann zu wunderbaren Aussichtsplattformen wie die Teufelskanzel und die saligen Sitze mit Wahnsinnsblick auf die Karawanken. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh. Nach einer kurzen Mittagspause nahmen wir die letzten 4 Kilometer unseres Rundkurses in Angriff, welcher uns wieder ins Tal runter unter die Nebelgrenze führte. Wir erreichen am Nachmittag unseren Ausgangspunkt mit vielen sonnenreichen Erinnerungen im Kopf. Trotz einfacher Forstwege und ungefähr 500 Höhenmetern auf diese 16 Kilometer war die gesamte Tour relativ anspruchsvoll aufgrund von Schnee und Eis und natürlich wegen der schweren Rucksäcke am Rücken. Aber wie sagt man so schön? No pain, no gain. Also es hat sich voll ausgezahlt. Ich hoffe, ihr seid das nächste Mal wieder dabei, wenn wir es etwas gemütlicher angehen und Fische fangen und dann auch braten. Dazu gibt's eine lecker Beilage und dann einen sehr aufwendigen Nachtisch. Alles vom Lagerfeuer.